Garderobe. Nein, Krise. In der Krise hast du Geld verloren. Du auch. Wie viel hast du verloren? Sag mir. 378 Milliarden. Ja. Ui, ui. Ah ja, Wladimir. Ah, was machst du jetzt? Ich habe etwas Gutes. Ja, was bei dir rinnt Geld aus die Wasserhahn? Jo. Nix Wasserhahn. Ja, was? Zapfhahn. Schau. Oi! Pipeline, a Pipeline, a Pipeline is fine. Da kommt Rubel, kommt Rubel, kommt Rubel herein. A Pipeline, a Pipeline, a Pipeline is fine. Da kommt Rubel, kommt Rubel, kommt Rubel herein. Also, die Russen sind ja in Europa führend auf dem Energiesektor, oder? Wisst ihr? Die können uns ja den Erdöl- und auch Erdgashahn auf- und zudrehen, wie sie wollen. Aber jetzt haben sie sich wieder einer alten Stärke besonnen und möchten jetzt wieder einsteigen in einen Sektor, wo sie früher schon einmal zu Hause waren und dann leider wieder ausscheiden müssten, weil es eine kleine Katastrophe gegeben hat. Aber seit Fukushima sagen sie ja, wie kann man nur so blöd sein wie die Japaner? Nicht? Auf einem Gesteinsplattenbruch auf einer Insel Atomkraftwerke bauen. Wie kann man nur so blöd sein? Nicht? Also, das können wir besser. Deswegen haben sie sich entschlossen, die Russen, dass sie jetzt in den nächsten 15 Jahren in Indien, nur in Indien, 20 neue Atomkraftwerke bauen. Ne? Und also, da können wir uns schon freuen drauf, weil wenn sie sich wo auskennen, die Russen, dann bei Atomkraftwerken. Wir alle erinnern uns. Der Anton hat ein Häuschen und einen Gartenzwerg und davor, da steht ein Kernkraftwerk. Da gab es eines Tages eine kleine Havarie, die Tomaten waren so groß wie nie. Und seine Frau, die Resi, die nix versteht vom Cäsium und vom Plutonium, die hat's verglückt mitsamt dem Tonium. Wie dem auch sei, alles geht vorbei, die Zeit heilt alle Wunden und im Mai, da war dein Sohn entbunden. Als er das Licht der Welt erblickt, der Anton Junior, kommt er allen sehr verdächtig vor. Bedenklich findt der Oberarzt, dass er nicht schreit und auch nicht porzt. Die Hebamm sagt, eins weiß ich gewiss, dass der Bub was ganz was Besonders ist. Burle, Burle, Burle. Mein Gott, was unser Burle süß. Der Burle hat ganz rote Ohrle. Und mehr noch als die Eltern freut sich die Amalia, weil ihr Burle, der hat zwei, drei, eins, zwei, drei, vier. Burle, Burle, Burle. Mein Gott, war unser Burle süß. Heit hat er 87 Ohrle. Am Arsch hat er drei Nasen, an jeder Hand ein Fuß. Ich frag mich, wer das wirklich muss. Aus Fukushima ein schöner Gruß.